Schlupflider wegschminken Schlupflider wegschminken Schlupflider wegschminken. Schlupflider wegschminken Frauen, deren Litfalte nicht zu sehen ist, müssen diesen kleinen Schönheitsfehler durchaus nicht hinnehmen. Denn mit den richtigen Pinselstrichen, lassen sich die Schlupflider gut und schnell kaschieren. Das Gleiche gilt für kleine Augen. Durch optimale Auswahl und geschickte Applikation der Lidschattenfarben erscheinen die Augen im Nu größer, leuchtender und frischer. Es empfiehlt sich, die Litfalte mit einer matten Lidschattennuance nachzuzeichnen. Die Intensität dieser Nuance sollte man so wählen, dass das überhängende Häutchen optisch zurückgedrängt wird. Auch der oberen Wimpernrand kann mit dieser Nuance betont werden. Die Schattierung sollte nach außen hin intensiver, also dunkler und zum Augenwinkel hin schwächer werden. Wimpernrand betonen Um das etwas zu vergrößern, wird der untere Wimpernrand ebenfalls mit einem dunklen Schatten hervorgehoben. Viel Wimperntusche oben und unten kompletieren das Make-up. Und noch ein Tipp, etwas Rouge unter den Brauen lässt die Augen frischer aussehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017